Der P650 Essential. Ja, guten Morgen Stefanie. Hallo. Fiat Ducato, ein Neufahrzeug, das Modell 2021. Wir sind tatsächlich bei Pilote in Mülheim an der Ruhr, nämlich bei RS Reisemobile. Sie haben uns ganz viele Autos jetzt mal komplett aufgeschlossen. Wir gucken uns die an. Fiat Ducato, Basis, ja, es ist frisch, die Sonne kommt raus und man hat so richtig Lust auf Camping, denn dieses Fahrzeug hier kann man nämlich auch im Winter benutzen. Es ist, ich sag mal, mit wenigen Handgriffen auch aufrüstbar, dass Abwassertanks und so sogar noch aktiv beheizt werden, wenn man das möchte. Hier ist die Stromversorgung mit drin. Unten habe ich meinen Schwerlastauszug. Das Ganze natürlich mit Euro D6 Temp und AdBlue. Das heißt, ich darf auch nach Stuttgart reinfahren. 70 Kilogramm ist hier belastbar. Haben wir schon gezeigt. Da kann ich mit dem Kercher rein, kann es auswaschen. Hier kann ich Sachen reinmachen, die schmutzig werden können. Zum Beispiel, ich sag mal, Kabeltrommel, da könnte das Vorzelt rein und so weiter. Alles Sachen, die nicht so schlimm sind. Gummistiefel. Hundesachen, Pferdesachen. Einfach alles. Alles, was nicht unbedingt mit rein soll. So, hier haben wir die Kassettentoilette, die ist hier auf der Seite. Dann haben wir hier unsere große Heckgarage. Ich zeige erst mal kurz. Eine Spinne. Eine Spinne? Du bist empfindlich. Ja, Ich kann sie ja aufmachen für dich. Das sollte man nicht sein, wenn man campen geht, aber die saß direkt auf dem Griff. Warte mal, man hat dich nicht verstanden, wenn du es nochmal sagst. Ich hab gesagt, man sollte ja nicht unbedingt so pingelig sein, wenn man campt, aber die saß jetzt direkt auf dem Griff, die riesige Spinne, und das hat mich jetzt erschrocken. Ja, Modell 2021, hier ist die Rückfahrkamera übrigens drin. Oben ist sie von Pilote. Ja, aus Frankreich kommen die Autos und die Franzosen, die wissen, wie Autos gebaut werden. Du willst sie nicht aufmachen, oder? Wenn Ja, du unten nicht von der ziehst, Seite. wenn du unten ziehst. Warte, ich zeig mal gerade. Ja, komm. Sie ist so winzig, dass. Warte, ich mach's auf. Guck mal hier, die Arme. So, jetzt ist sie weg. Jetzt kannst du öffnen. Und da sind die Ausgleichspolster drin. Auch hier haben wir wieder Spielwiese. Ja, die ist mit drin. Echt, du magst keine Spinnen? Nee, ich hasse Spinnen. Guck mal, hängt jetzt hier nämlich irgendwo. Das macht mir nichts. Also ich gehe sogar hin, nehme die in die Hand und bringe die raus, weil ich Spinnen mag. Die fressen nämlich Fliegen. Also ich töte die auch nicht. So, jetzt aber wieder hier zum Wesentlichen. Große Garage. Genau. Ich gehe mal von der anderen Seite. Geh mal rein, mach mal auf und dann kann sie einmal winken, denn ich habe 2 komplette Öffnungen auf beiden Seiten. Hallo? Da steht sie. Hier vorne ist unsere Dusche. Genau. Außendusche. Richtig viel Platz. Wenn du mal gerade reinsteigst und dich mal da auf die Stufe setzt. Platz, ne? Guck mal, hier ist Noch viel mehr Platz, so eine gell? große Fläche. Ablagefläche. Hier sind die Ausgleichspolster übrigens. Die kann man in der Mitte einlegen, wenn ihr euch das einfach mal merkt. Dann kann man nämlich oben aus dem Bett, aus den Einzelbetten, kann man eine Spielwiese machen. Da unten ist der Wassertank. Genau. Und Einer der Wassertanks. das wird hier eingelegt, ne? Das ist noch nicht. Ist jetzt direkt ganz frisch gekommen. Der wird natürlich noch richtig aufbereitet. Ja, die 2021er sind quasi vom LKW gefallen. Genau. Diese Woche einmal feste drücken. Ja. Ich hab. Nee? Nee. Einfach lassen. Wir kriegen das Ja, schon es hin. funktioniert aber. Jetzt Ja? möchte ich es machen. Ich habe es nur falsch eingesetzt von der Seite. Bin ja mal gespannt. Ja. Gesagt, getan. Schaut mal kurz Falsch rein. rum ist es wahrscheinlich. Ja, Ja gut, wir lassen es jetzt. nicht schlimm. Also, sie sind nagelneu gekommen. Sie haben noch kein Setup bekommen, die Fahrzeuge. Das heißt, wir gucken sie wirklich als 2021er, wie sie vom LKW gekommen sind. Lediglich die Aufkleber wurden draufgeklebt. Und das ein oder andere Fahrzeug mal mit Stromversorgung gemacht, dass wir mal ein paar Sachen erklären können. Hier habe ich eine große Heckgarage mit Türen auf beiden Seiten. Habe hier die Öffnung für den Kühlschrank. Jetzt im Moment im Wintermodus mit Winterabdeckung. Habe die Leichtmetallfelgen. Hier ist dann die Befüllung vom Tank. Und ich zeige noch mal ganz kurz von hinten die Gesamtansicht mit Steffi und Rückfahrkamera. Das ist das automotive Design dann von Essential und das ist das vom Sensation mit einer etwas anderen Rückansicht. So, einmal kurz das Schild mal abgefilmt. P650 Essential, so wie er hier steht, 50.900 €, da geht's los. Hier unten ist das Gasfach, da passen 2x11 Kilo rein. Und das ist die Aufbautür mit einer Stufe, die wirklich sehr, sehr leicht begehbar ist, wenn du mal hochgehst. Also es ist gar kein Problem. Nee. Prima. Leichte Stufe. Dann mal öffnen bitte.
Aufbautür mit Fenster und Privacy hier unten zum Hochheben. Kann ich also immer noch rausgucken, aber man kann nicht reingucken. Hab Fächer drin und habe einen Dekor. Ah, guck mal hier. Ach, ganz andere Wieder ganz anders. Aufteilung. Ganz anders diesmal. Ganz, ganz anders. Aber für jeden Geschmack einfach was dabei, ne? Das ist ja das Schöne. Der P650 Essential, der hier drin ist. Wieder mal so eine klassische Wohnmobil-Anordnung, wie man das auch kennt. Mit etwas einfacher, aber dafür viel offener. Das heißt also, ich habe nicht dieses große Raumbad-Konzept, was man ja hat. Habe kein Hubbett, deswegen habe ich eine unglaubliche Stehhöhe hier drin. Warte, ich gehe mal ganz zurück, dann kommst du mal wieder rein, Steffi, dass man mal sieht. Ich muss sagen, der ist natürlich, du kommst rein und der ist ein bisschen kleiner, wirkt ein bisschen kleiner, aber du hast alles. Das würde ich jetzt so als Einsteigermodell, also ich würde mit so einem eher fahren. Die großen, die wären mir persönlich ein bisschen groß, also ich finde... Der ist groß. Der ist genauso groß. Soll ich dir mal kurz... Ja, der ist genauso lang. Wahnsinn. Der Unterschied hier bei dem Grundriss ist ein anderer. Soll ich es erklären? Ja. Es gibt Menschen, die sehr groß sind. Und die brauchen auch größere Wohnmobile. Und wie du siehst, wenn du jetzt mal die Arme hoch machst, ja, dann siehst du, du kommst gar nicht an die Decke ran. Und das Raumgefühl ist hier bei dem Fahrzeug riesig. Du hast auch hier jetzt alles offen. Viele Menschen möchten ja, dass man von ganz hinten bis vorne offen durchgucken kann. Weißt du, was ich meine? Dass man also hier, warte mal, ich gehe mal ganz nach hinten, dann sieht man es eigentlich sehr, sehr gut. Du hast also quasi einen großen Raum. Ja. Und das war bei dem anderen nicht so. Der war in der Mitte abgetrennt. Das stimmt, das stimmt. Das heißt, der Raum wirkt viel offener. Daran liegt es. Ja, der ist nämlich auch nicht ganz billig. Mit knapp über 50.000. Das ist ja fast der gleiche Preis. Fast der gleiche Preis. Ein ganz anderes Konzept. Also es gibt ja Leute, die möchten gerne was Offenes haben. Also mit einer Küche, wenn zum Beispiel jemand kocht und man liegt hinten, dass man da nicht getrennt ist. Das ist zum Beispiel der Grund, warum viele dann in der, ich sag mal, Küche die Wand rausreißen, zum Wohnzimmer. Das haben wir gemacht. Damit, wenn jemand mal in der Küche steht, dass er also mit dem anderen zusammen ist und nicht einzeln, wie das früher war. Das ist das Loft auf Rädern sozusagen. Das ist das Loft auf Rädern, also gar nicht so Einstieg. Dann auch hier das, ich sag mal, das Design, dass du hier jetzt automotiven Stoff hast, den du wirklich gut reinigen kannst. Aber Stoff, das wollen auch viele. Wenn du mal gerade mal drehst, bitte einmal. Das wäre ganz lieb, die Sitze. Du hast das schon mal geübt? Ja, das haben wir geübt, weil bei jedem ist es ja anders. Es ist wieder sehr schwer, weil es neu ist, aber zack, es funktioniert. Den anderen auch? Den anderen auch, ja. Einmal kurz, da musst du, kann sein, dass du einmal hin und her rücken musst wegen des Lenkrads. Wenn du das Lenkrad vorher mal ganz einklappst, das heißt, unten drunter ist ja die Lenkradsteuerung. Und dann kann man es, glaube ich, mal ganz nach hinten. Ist es weit nach hinten? Ist Schluss. Ja, genau, super. Und jetzt mal drehen. Das geht wesentlich besser, wenn du drauf sitzt. Ich hoffe. Ist wirklich so. Also wenn man sitzt und dann zieht, das ist dafür gedacht, dass wenn du sitzt, dass du damit deinem Körpergewicht einfach drehst. Man merkt einfach, dass es noch nicht oft gedreht wurde. Das sah jetzt wahrscheinlich sehr sportlich aus. Du bist sportlich. Du machst viel Sport. Es sah auch gut aus. Ich bin sportlich. Gar kein Problem. So. So, hier ist nämlich dann der Fernseher genau auf der anderen Seite, der übrigens höhenverstellbar ist, dass man sich nicht den Kopf ausrenken muss. Ich setze mich mal kurz zu dir hin. Und wenn du jetzt siehst, jetzt ist das Raumgefühl ganz offen. Ganz anderes Raumgefühl. Ganz, ganz anders. Also ich hätte jetzt wirklich Gedacht, es wäre der Einsteiger. gedacht, es wäre kürzer und kleiner. Nee, es ist wirklich lang, Irre. aber dadurch, dass das Raumgefühl halt so groß ist, dass du durchgucken kannst, ich sag mal, wirkt der Raum viel offener Ja. und auch viel größer. Ja. Ist also nicht so abgeschlossen. Das Hubbett fehlt, weil das brauchen ja auch viele nicht. Die sagen, hey, wir fahren eh nur zu zweit, da fahre ich ein Hubbett spazieren, was ich nie brauche. Und hier vorne hast du dann wieder diese Face-to-Face-Sitzgruppe. Das heißt, du kannst also hier durch den gedrehten Fahrersitz einfach dich gegenüber sitzen mit demjenigen, der hier ist. Und du kannst den Tisch natürlich auch ein bisschen verschieben. Ja. Kannst ihn rausnehmen. Da ist oft sogar eine Tischplattenverlängerung mit drin. Kann sein, dass hier keine drin ist. Aber wenn du mal kurz in die Mitte schiebst, Ja, es ist ja geht. Platz. Genau. So ist es, dass also einer hier sitzen kann einer da sitzen. Das Verdunklungssystem haben wir schon mal gezeigt. Das finde ich richtig klasse. Das ist nämlich von unten nach oben, sodass man, ich sag mal, so ein bisschen noch rausgucken kann. Ist manchmal so schade, wenn es so ganz zu ist. Und dann kann schon einer nicht mehr so richtig reingucken. Ich zeige das mal gerade von außen. Wenn man jetzt so halb hoch hat und macht dann auf, dann, so, jetzt kann sie noch rausgucken.
sogar noch ziemlich gut. Ich kann aber nicht mehr reingucken. Und das ist das Coole bei dem Verdunklungssystem, was hier drin ist. Hier vorne ist übrigens der Hauptschalter. Gerade mal anmachen, dass wir ein bisschen Licht haben. Schick. Mit Hintergrundbeleuchtung, indirekte Beleuchtung. Also ein anderes System hier. Absolut, absolut. Auch schön. Wenn du mal kurz da reinrutschst, bitte. Mal sehen, wie gemütlich du es da hast. So, das ist so diese Rundsitzgruppe eigentlich, die du jetzt hast. Und das ist, hat auch was, oder? Das erinnert mich an meine Omi zu Hause. Die hatte nämlich auch so eine Rundeckbank und da habe ich mal gesessen als Kind. Und das erinnert mich so daran. Das hatten ja viele früher, ne, zu Hause, diese Eckbänke. Ich finde es gemütlich. Schön ist auch, ich wollte mal was zeigen. Wenn du hier nämlich den noch ein bisschen mehr drehst, den Sitz zum Fernseher, dann kannst du hier die Beine drauflegen. Haha. Das heißt, du hast also eine richtige Couch. Mache ich jetzt nicht. Vorne machen. Viele gehen auch hin. Also wenn ich jetzt hier so sitze und machen jetzt hier so praktisch einen Hocker hin, so dass du die Beine ausstrecken kannst und hast dann so einen richtigen Pilotensitz, der drin ist. Das ist interessant. Und der höhenverstellbare Fernseher, den kann man übrigens drehen. Den kannst du drehen, sodass der Fernseher auch nutzbar ist hinten im Schlafbereich. Dass also, dass du durchgucken musst du keinen extra Fernseher haben. Ja, Küche. Auch da ist der im Messebetrieb natürlich gewesen. Ganz frisch reingekommen. Rutsch mal rüber. Rutsch mal rüber. Und wenn du dich mal gerade, genau, da ist ein kleines Fach drin. Ach, guck mal, wie süß. Da kannst du Schlüssel reinmachen. Niedlich, ja. Das hatten wir noch nicht. Mit dem kleinen Fach hier Ist aber fast ein Geheimfach, was wir jetzt entdeckt haben, Ja. oder? Wenn du mal zumachst. Weil man denkt, es ist zu wegen der Spüle. Wegen der Spüle, genau. Aber in Wirklichkeit ist da vielleicht der Schlüssel drin. Oder sonst meine irgendwas. Tausenden, Zehntausende von Euro, die ich immer mitnehme, wenn ich unterwegs bin. Da vorne hast du übrigens die Gashähne dahinter. Die sind Ja, da versteckt, hier. siehst du? Warte, ich zeig's mal. Die Absperrventile, Ist auch beschriftet. die sind auch beschriftet, dass man sehen kann, was ist für was. Backen, kochen und so weiter. Ich habe hier ein zentrales Display, zeige ich mal gerade. Da kann ich nämlich alles machen. Der ist brandneu, noch auf Französisch. Man kann es auf Deutsch umstellen. Hier vorne habe ich eine Truma 6. Eine Zentralheizung mit warmem Wasser und einer Warmluft. Willst du die anderen Schubladen auch noch sehen? Ja, kurz mal. Ja. Mal. Grad so nett bist, Boah, das ist noch so neu. Muss richtig ziehen. Guck. groß. Einmal richtig tief und einmal ein bisschen flacher, aber groß auf jeden Fall. Was haben wir noch? Drüber? Ich mag ja dieses Klicksystem. Wenn die beladen sind übrigens, nicht, dass einer guckt und sagt, um Gottes Willen. Guck mal hier. Wie süß. Flaschen. Und was ist das? Ah, das ist Brettchen. für die Spüle. Okay. Guck. Zack. Und dann kannst du das hier reinstellen. Guck mal. Das ist für alles ein Fach. Schränke öffnen ist immer gut. Ich liebe es, Schränke zu öffnen, auch bei Fremden. Ja, ich habe es befürchtet. Warte mal. Da vorne ist... Oben drüber kann man nicht öffnen. Probier mal mit dem Klicken. Ah, doch. Doch. Guck mal, das ist ja toll. Da hat man hier quasi noch so eine Fläche, wo du schneiden, ja, es ist auch schneiden abstellen kannst. kannst, was abstellen kann. Sehr schön. Ich wette, dass ganz viele, die das kaufen, das nach 2 Jahren erst rauskriegen, wenn sie versehentlich mal draufkommen. Also Man denkt es nicht. Ich hätte jetzt nicht gedacht, dass da ein Fach hinter ist. So, nochmal kurz draufdrückst. Wobei als Frau ist, also ich kann ja nur von mir sprechen, ich bin schon sehr interessiert, nicht neugierig, will ich sagen. Und ich drücke überall gerne drauf und öffne Dinge. Gasherd. Du bist eine sehr, sehr unkomplizierte Frau, muss man dazu sagen. Denn du wirkst zwar ganz Danke. mondän, du wohnst auch in Düsseldorf, aber wir haben jetzt schon 1000 Sachen gemacht, gesagt, Steffi, steig mal aufs Bett und so weiter und so fort. Man muss beim Camping auch ein bisschen unkompliziert sein, glaube ich, oder? Ja, absolut. Also ich bin ja ursprünglich aus dem Ruhrpott und ich sage immer so außen Ruhrpott, und man sagt den Menschen ja nach, dass die unkompliziert sind und auch ganz herzlich. Und so bin ich auch. Also ich meine, klar, ich bin blond und manchmal denken vielleicht Leute, ich bin eine Tussi, aber ich bin überhaupt keine. Ich bin so ein Pferdemädchen im Pferdestall und gerne draußen. Und okay, mit Spinnen habe ich es jetzt nicht so, aber ansonsten... Du bist auch gar nicht geboren in Düsseldorf. Du kommst aus... Nee. Ich wohne da ein paar Jahre. Ich habe in Berlin gewohnt, in Köln gewohnt. Also ich bin so in der Welt zu Hause, kann man sagen. So sieht's aus. Ja. Da vorne hat man noch so Licht. Ich habe gerade mal gezeigt hinter dir. Siehst du da die Schwalbe? Oder was es ist? Ja, Der Albatros, die Möwe. das Logo. So, hier ist noch ein kleines Super Fach. Mach mal auf, bitte. Das würde ich jetzt nicht mehr als Geheimfach. Da ist der Frischwassertank. Kein Geheimfach.
Und hinten, das war übrigens der Grauwassertank, was wir gesehen haben. Das heißt, das Wasser läuft nicht auf die Straße, es wird gesammelt. Dunstabzugsauge ist drin. Flammenkochherd, mach nochmal auf bitte. Ich war zu schnell. Ups. Da sind wir. Und eine große Spüle mit dem Brettchen, was wir eben schon gesehen haben als Abdeckung, sodass ich das auch als Arbeitsfläche verwenden kann. Oder hier kann ich das schmutzige Geschirr reinmachen, wenn ich sammeln möchte und das abdecken damit. So, das ist also, mache ich das eigentlich immer. Vielleicht kann man das auch als Brettchen verwenden, müsste man auch mal fragen. Aber ich glaube, wenn man darauf schneidet, die Leute würden dann, man kann es ganz bestimmt, aber sollte man nicht. Ich glaube, du kriegst einen Anfall, wenn du das machst. Und ich mag ja diese kleinen Regale hier. Die sind so niedlich. Doch eine Tussi. Ja, nee, es gibt ja auch Männer, die so kleine Details mögen. Ja, also ich kenne viele. Habe ich nicht so gemeint. Danke. Weil du eben gesagt hast, ich bin keine Tussi. Ich liebe die kleinen Regalchen und die Kissen und die Schnuckeling und die Bärchen. Ja, meine Freundin sagt immer, also meine beste Freundin, die sagt immer, du bist total verkitscht. Mein Opa ist ja Japaner. Und mein Opa ist Japaner. Mein Opa ist Japaner, genau. Du hast japanische Wurzeln. Ja, so ganz bisschen. Und man sagt den Japanern ja so ein bisschen nach. Ich war auch schon ein paar Mal in Japan und die mögen ja Kitsch. Vielleicht habe ich das daher, dass ich so kleine Dinge mag. Die Japaner, das sind ja Riesen, oder? Eigentlich. Man sieht es an mir, ne? Nee, es gibt die und die. Genau. Das ist so. Ich zeige mal ein kleines Detail. Wenn wir jetzt den Raum haben, der ist ganz offen und du hast jetzt Gäste, weil du kannst ja ganz viele Leute an die Rundsitzgruppe auch einladen, die da sind, dann willst du ja nicht, dass dir einer hinten aufs Bettchen guckt. Ja, wie können wir das denn lösen? Hier gibt es bestimmt eine kleine Geheimtür irgendwo. Die suchen wir jetzt mal. Haha. Nee. Mit Magnet, beziehungsweise mit einem Druckknopf. Genau. Kannst du einfach zumachen. Und jetzt kannst du hier Feierabend machen. Und hast trotzdem eine Abtrennung, auch wenn einer mal schläft. Auf Wiedersehen. Und will seine Ruhe haben. Das ist so ein bisschen wie in der First Class. Jetzt kann auch einer mal duschen gehen, ohne dass einem zugeguckt wird. Aber ich habe jetzt noch was anderes entdeckt. Was denn? Ich sehe es nicht. Und zwar habe ich hier eine Tür, wenn ich auf die Toilette gehen möchte in Ruhe. Eine Rolltür. Lamellen. Weil da möchte ich jetzt nicht unbedingt so ein offenes Raumgefühl haben, wenn ich auf der Toilette sitze. Ich weiß nicht. Nö, das will, glaube ich, keiner. Ich meine Ruhe gerne. Selbst mein Sohn, als er 4 war, hat er gesagt, Papa, geh raus. Aber was mich jetzt echt interessiert und was ich vermute, wo ist die Dusche? Genau, wenn du mal kurz aufmachst, bitte. Und jetzt darfst du mal suchen gehen. Da unten ist ein Abfluss. Da ist ein Abfluss. Warte, ich zeig's mal. Du bist schon mal ganz gut. So, da ist der Abfluss. Ich habe ja ein bisschen was gelernt in den letzten 2 Tagen. Also wenn du da drauf kommst, du weißt es nämlich wirklich nicht, gell? Hier, das Brett kann ich wahrscheinlich hochnehmen. Genau, das kannst du hochnehmen. Das ist jetzt nur ein Schutz im Moment, dass der nicht hier kaputt gemacht wird im Messebetrieb. Genau, also das nehme ich dann auch hoch. Ich lasse es jetzt drin, weil ich drauf, aber dann... Nee, das kann man drin lassen. Das ist so eine Siebdruckplatte, die kannst du drin lassen. So, Das ist nicht so schlimm. So, und jetzt... Aber lass wo? mich suchen, nicht helfen. Ich helfe dir nicht. Ich möchte das selber rausfinden. Wow. Das Wasser muss von hier kommen, weil hier ist der Ablauf. Mhm. Warte, ich gehe mal kurz hier rein. Hier ist ein Schrank. Da ist ein Schrank. Kann ich das irgendwie ziehen? Nee. Also, der Trick ist, diese Version hat keine Dusche. Echt? Echt, die ist ohne Dusche bestellt. Ah, okay. Hätte ich jetzt lange suchen können. Genau. Und wenn du mal da oben drauf drückst, bitte. Wo? Da, guck mal da. Das mal reindrückst. So, und jetzt mal das Bad zu dir ziehst und rausgehst. Nein, das gibt's ja nicht. Das habe ich nicht bekommen, oder? Nein, das ist ja geil. Ach so, das darf ich gar nicht sagen, ne? Irre. Toll. Du hast es nicht gewusst, wirklich? Nee. Du schwörst es, hast es Ich nicht gewusst. schwöre, ich habe es nicht gewusst. Das ist ja irre. Das heißt, man nennt das Schwenkbad. Das ist ein Schwenkbad. Also wenn jetzt mal so eine Frage bei Günther Jauch kommt, was ist ein Schwenkbad? Ich weiß es. Im Saarland wäre da wäre ein Grill drin, ein Schwenker. Aber das ist das Schwenkbad. Guck hier, das kannst du aufmachen. Und alles das, was du nicht brauchst, nämlich die Toilette in der Zeit, wo du duschst, ist einfach weg. Und du machst nichts nass. Da hast du dich nämlich eben gefragt, ja. Ja, genau. Ja, ich habe gedacht, dann ist natürlich alles voll. Aber irre. Das ist ja echt verrückt. Und riesig, ne? Guck mal, wie viel Platz.
Ja, es ist halt ein anderes Raumgefühl, wo du eben sagtest, das ist vielleicht das Einsteigerding. Es ist ein ganz anderer Grundschnitt. Ja, da habe ich was völlig Falsches gesagt. Das heißt, du hast eine Riesendusche, du hast ein Riesenbad und du nutzt immer nur das, was du gerade brauchst. Ist auch cool, oder? Ja. Wie ist das mit dem Partner? Kann ich den dann Der auch hat dann Pech gehabt. Also es fahren ja auch viele alleine. Also es ist ja gar nicht so, dass die zu zweit, zu dritt... Nee, ich meinte, wenn ich ich nutze den Partner, also ich nutze nur das, was ich gerade brauche. Achso, den Partner einfach weglassen. Wo kommt der dann hin? Weg? Nee, das war jetzt doof. So, wenn du mal zumachst, das klackt dann so rein. Ja. Ist drin. Also das finde ich richtig klasse. So, jetzt zeige ich mal, jetzt hast du nämlich richtig Platz. Ja. Brauchst die Dusche ja nicht mehr. Und hast dann hier deinen Schrank. Siehst du, an den Schrank brauchst du ja gar nicht ran, wenn du duschst. Der sehr groß, das merkst du, alles viel größer. Alles größer, ja. Absolut. Und jetzt kommt nämlich das Schöne, das ist klar, also jetzt hast du großen Spiegel mit drin und so weiter, hier ist die Dusche, Toilette, die haben wir hier gezeigt. Und wenn du jetzt mal ganz kurz dich mal an die Küche stellst, dann siehst du nämlich jetzt den Unterschied. Ich leg mal gerade das Brett noch rein. Ich baue mal eben Zurück. Und jetzt, wenn du jetzt da stehst und bist zum Beispiel jetzt an der Küche, ja. so, dann sehe ich dich. Ich kann offen mit dir kommunizieren. Und das ist bei dem anderen nicht so gewesen. Stimmt. Das heißt, ich kann hier hinten liegen und kann sagen Hallo. Und das andere war abgetrennt. Ja. Du kannst Fernsehen gucken, ich kann kochen, man kann sich unterhalten. Der eine kann liegen Ich hinten. kann, guck mal, den Fernseher klappen. Ja, dir. interessant ist auch, wenn jetzt jemand mal ein bisschen krank ist. Ja, es kann ja sein, es gibt ja Leute, die wollen gern reisen, aber die sind bettlägerig. Ja. Die sind integriert, weißt du? Genau. Das ist ja, ich meine, schade, aber trotzdem, warum sollen die nicht reisen? Ich meine, die können die Medikamente mitnehmen, die können... und hier ist es so, ich habe einen sehr, sehr schönen Einstieg. Dadurch, dass also was die Leute selbst sagen, die nicht mehr so gut zu Fuß sind, die sagen, das ist kein Problem, weil ich kann mich an beiden Seiten richtig abstützen und festhalten und komme dann problemlos rauf und habe ein sehr, sehr offenes Raumgefühl, was auch die Spielwiese angeht. Die kann ich übrigens auch erweitern, kann die komplett rausziehen, wenn du das mal bitte machst. Wir haben ja unten die Matratzen gehabt. Die legen wir dann wieder hier drauf und haben hier eine komplette Liegefläche. Genau, die kann man auffüllen dann und dann habe ich ein Riesenbett oder ich habe die Einzelbetten mit bequemem Einstieg. Und da ist die Leiter. Ich möchte jetzt einmal die Leiter einhängen, das habe ich noch nicht gemacht bisher. Auch süß. So, steig mal hoch. Jetzt darfst du sogar mal die Schuhe anlassen, weil wir gehen nicht aufs Polster drauf, du kannst dich quer draufsetzen. Und dann beschreiben wir mal, warum es gut ist, dass da hinten keine Schränke sind. Da sind nämlich keine Schränke dran, das werden wir den Leuten mal kurz erklären. Ja, weil ich mich dann schön anlehnen kann und kann lesen oder auch einfach nur da sitzen. Und es ist noch gemütlich, ne? Wenn ich dann einen Schrank im Nacken habe, das ist ja nicht so schön. Genau, wenn du das mal einmal kurz vorführst, brauch mal kurz rein. Ich zeige mal gerade die Gesamtsituation. Ja, Steffi ist sportlich, hat sie gesagt. So, das ging ja jetzt nicht in der Mitte. Ja, es geht, aber es ist halt nicht schön, ne? So, und auf der Seite, wenn du mal den hochhiefst, den Popo, da drauf. Ich lasse meine Schuhe hier unten, damit wir nicht schmutzig machen. Und da. So? Ja, ist natürlich ganz anders, ne? Jetzt kannst du da liegen, du könntest theoretisch da jetzt natürlich die Füße drauf machen und die Schuhe noch anwehren. Du kannst hier rausgucken an der Seite. Du hast direkt ein Fensterchen auf beiden Seiten und kannst sagen, hallo, du bist über allem, du bist sehr hoch. Man ist sehr hoch. Das fällt mir auf, höher als bei den anderen. Und du hast eine Leselampe, guck mal, an der Seite. Und Boxen. Du hast hier auch direkt Lautsprecher. Fürs Fernsehen. Genau. Dass man Surround System. Man kann übrigens noch einen zweiten Fernseher nachrüsten, am besten dann mal fragen. Ja. Hier vorne habe ich dann noch einen Schrank mit drin. Also ich gehe jetzt mal ganz nach hinten und wenn du mal gerade da bleibst, dass ich einfach mal kurz zeige, wie offen jetzt das Raumgefühl ist. Selbst wenn ich jetzt hier bin, merkst du? Ich kann komplett mit dir reden, kommunizieren. Ja, das ist wirklich anders. Ich habe das Gefühl, du bist nah. Ich bin nah, genau. Du bist nah bei mir. Und wenn wir reden ja normal, wir reden jetzt nicht laut. Mhm. Ja, und hier hast du in die Küche, das heißt, alles ist offen. Steffi! Ja. Komm, ich mache mal die Abmoderation. Ich bin begeistert. Du bist begeistert, ehrlich? Ja, Ich glaube, wenn man Sachen erklärt, dann wird es eher klar, wozu das gut ist. Das ist total interessant und ich wüsste jetzt gar nicht, was ich schöner finde. Also beide haben irgendwie was Besonderes, beide Arten und... Aber das Schwenkbad hatte ich geflasht, oder? Ja, das ist geil. Das ist toll. Also derjenige, der sich das ausgedacht hat, hat einen guten Job gemacht. Hat einen guten Job gemacht. Warte, ich zeig dich mal komplett. Wenn du noch einmal kurz hinten stehen bleibst. Fotofinish. Steffi im ganz großen in der Spielwiese.
So, ich gehe mal raus, mache Abmoderation. Du machst dich ready. Und hier ist er, der Pilote P650GJ, Modelljahr 2021. Ja, ab 50.900 € kann konfiguriert werden, wird in Frankreich gebaut. Und die Franzosen haben ja wirklich schick. Und all das, was ich gesehen habe, für das Geld, muss man sagen, es ist ja auch ein Preis-Leistungswunder, so ein kleines bisschen. Das werden wir dann erfahren. Pilote gibt es schon sehr, sehr lange und die haben auch so eine Edelluxusmarke, die heißt Les Voyageurs. Und gleich werden wir im Anschluss an den Pilote P626D Selection, und da kann ich Ihnen jetzt schon sagen, das macht richtig Spaß, das zu gucken. 58.900 €, hier steht er, P626D Selection, Modelljahr 2021, gleich im Anschluss. Danke fürs Zuschauen.